Ich wollte, ich wäre ein Biber, dann würde ich jetzt machen. Wieso, weshalb, warum? Das erfahrt ihr, wenn ihr dran bleibt. Hey, schön, dass ihr dran geblieben seid und euch nicht habt abschrecken lassen von meinen etwas ungeschmackigen Einleitungsworten, beziehungsweise auch dem Rülpse. Aber der Grund ist ein ganz einfacher. Wir haben es heute mit einer Brauerei aus Kalifornien zu tun und die heißt nun mal Belgian Beaver und Belgian Beaver heißt rülpsender Biber. Ich meine, weiß nicht, was man alles getrunken haben muss, um seine Brauerei rülpsender Biber zu nennen, aber sie haben es getan und wir haben heute das Swerve City IPA. Das ist das zweite Bier zusammen mit den Deftones und das heißt POG IPA oder POG IPA und ist ein IPA und ich bin da tatsächlich jetzt an wirklich Kindheitserinnerungen wieder zurückerinnert worden. Ich war mal als Kind, ich glaube da war ich 14, auf Hawaii und da gab es einen Saft, eben diesen POG oder POG-Saft, der aus Orange, Guave und Passionsfrucht, glaube ich, bestand. Und den hat dort jeder getrunken. Also das war wie bei uns eine Fanta für die Kinder. Und offensichtlich hat man jetzt hier eben in diesem IPA diesen Juice nochmal irgendwie aufleben lassen. Ich bin sehr gespannt. 7,2 Volumenprozent Alkohol, 55 Bittereinheiten und da steht es auch. Passion Fruit, Orange and Guava. It's like sunshine in a can. So, das wollen wir mal probieren. Schauen, wie der Biber, hat es gerade noch ein bisschen gewehrt, das gute Stück, wie der hier ins Glas kommt. Und in diesem Fall kann ich sagen, es hat eine leicht trübe, goldene Farbe, kräftiger weißer Schaum oben drauf, die Farbe, dann wie gesagt ein schönes, kräftiges Gold, unten drunter der Schaum schön weiß, nicht zu kompakt, aber trotzdem mit einer halbwegs feinen Pore. Boah, also wenn das natürlich ist, bist du gelähmt. Also das ist Passionsfrucht, Guave, tropische Frucht, Pfirsich bis zum Abwinken. Und ich muss ganz ehrlich sagen, es hat schon ein bisschen was Unnatürliches. Also das ist wirklich so hart an dieser Artificial-Grenze. Aber riechen tut's wie diese Multivitamin Nimm 2. Hatte ich schon mal irgendwo, dass ein Bier so gerochen hat. Aber ich finde es nicht unangenehm. Hat natürlich eine kräftige Süße in der Nase, aber halt mördermäßig viel Frucht. In diesem Sinne, cheers. Kommt auch ordentlich süß daher, aber nicht unangenehm. Und hat vor allen Dingen auch relativ viel Frucht. Wieder so tropische Frucht, Passionsfrucht, Guave, Orange. Auch ein bisschen Pfirsich. Spannend ist, dass es relativ wenig Bittere mit sich bringt. 55 Bittereinheiten, also Burschen, die habt ihr gut versteckt. Es liegt vielleicht auch in dieser relativ kräftigen Süße, mit dem dieses Bier an den Start geht. Aber die ist, wenn es daran liegt, dann ist es sehr balanciert. Schöne, leichte, helle Malze, ohne dass man da jetzt so eine richtig kräftige Malznote reinbekommt. Es ist vom Körper her gerade noch so ein mittlerer Körper, tendenziell schon fast ein bisschen nach unten. Kohlensäure. Schöner mittlerer Bereich. Hat auch eine gewisse Erfrischung. Und die Grapefrucht, die fängt an, etwas stärker zu werden. Diese Säure kommt noch ein bisschen rein von der Grapefrucht. An die anderen tropischen Fruchtnoten gewöhnt man sich sogar so ein bisschen, wenn man von Gewöhnen sprechen kann. Es ist sehr gut trinkbar, ohne dass man jetzt eine übertriebene Süffigkeit da hätte, aber das läuft schon richtig gut. Das kann man sich gerade so bei einem Konzert von den Deftones, kann man sich das tatsächlich gut vorstellen. Wobei, dann wird man es vermutlich eher aus der Dose trinken. Mal versuchen.
Geht. Bleibt aber im Glas. Aber geht. Ja, es hat eine kräftige, fruchtige Süße hinten raus. Ein bisschen bittere, kommt ein bisschen klarer raus. Diese Grapefruchtsäure ist noch im Nachschub, aber es ist halt grundsätzlich auf der süßen, sehr fruchtigen Seite angesiedelt, ohne dass es jetzt so klassisch New England cremig, weich und hazy, samtig wird. Finde ich ein sehr uniques Bier. Gefällt mir sehr, sehr gut. Würde ich auch wieder kaufen, wenn es draußen ein bisschen wärmer wäre. Das ist, glaube ich, so ein richtig schöner Sundowner, um auch mal einen Abend ausklingen zu lassen bei etwas höheren Temperaturen. Aber es hat immer noch 7,2 Volumenprozent. Das merkt man nicht so richtig, auch wie man genauso wie wenig mal die 55 Bittereinheiten merkt. Und deshalb gibt es für das Swerve City von Belgian Beaver aus Kalifornien von Probier TV gibt es 4,5 Punkte für das Belgian Beaver Swerve City Deftone Number 2. Und für diejenigen, die sich fragen, wo ich das Bier gekauft habe, es war bei Beer Republic. Da gab es ein Belgian Beaver Set und das habe ich mir mitgenommen, weil ich diese Brauerei einfach sehr gern mag. Liegt eher am Peanut Butter Milk Stout, aber die können auch IPA. Und das haben wir jetzt gerade wieder unter Beweis gestellt. Ich sage an der Stelle danke fürs Zuschauen. Freue mich, wenn ihr ein Abo da lasst. Wir sehen uns morgen wieder. Bis dahin. Tschüss, Papa. Servus, Prost und Ahoi. Cheers.